Er ist der einzige Raspelhauer Deutschlands. Niemand sonst stellt das Werkzeug in Handarbeit her. Udo Pecher formt rostfreien Edelstahl und bearbeitet ihn anschließend mit Tausenden von Hammerschlägen. Seine Raspeln kommen vor allem im Musikinstrumentenbau zum Einsatz. Das sind Edelstahlrohlinge, lasergeschnittene Rohware, wo ich einfach beziehe von Firmen in Tuttlingen. Da die jetzt flach ist und ich eine Kabinettraspel machen möchte, muss ich eine Seite halbrund schleifen. Also die Kabinettraspel heißt, sie hat eine abgestumpfte Spitze, ist eine Seite flach, die andere Seite wird halbrund geschliffen. Und zwar in einem flachen Radius. Das ist das Entscheidende für eine Kabinettraspel. Beim ersten Arbeitsschritt besteht Verletzungsgefahr. Dagegen schützt er sich, bevor er mit dem Schleifen loslegt. Das ist ein Schleifbock, wo man schleifen kann und auf der anderen Seite könnte man polieren. Zuerst schleift er die flache Seite des Rohlings in Längsrichtung. Ich schleife zuerst die flache Seite, einfach um die Oberfläche anzurauen. Die andere Seite hält er in Querrichtung zum Schleifband. So rundet er die Oberseite der Kabinettraspel. Nach all den Jahren in der Werkstatt hat er die meisten Handgriffe im Gefühl. Und wenn ich das fertig habe, kann ich die Rundung machen und kontrollieren, ob die Rundung gleichmäßig ist, in der Mitte nicht zu flach. Das ist einfach das Entscheidende. Umbau am Schleifbock. Ich habe das gewechselt, weil ich möchte das letzte Stück, was nicht behauen wird, optisch schöner haben. Das Rote ist praktisch ein grobes Schleifband und das ist ähnlich wie ein Filzband, wo nur eigentlich eine fast Politur hervorruft, also nicht abträgt oder ganz minimal. Das hintere Ende der Raspel wird nicht behauen. Deshalb poliert er es schon mal und dabei kontrolliert er auch die Rundung. Wenn ich das anschaue von oben, sehe ich, ob diese Wölbung gleichmäßig ist oder ob eine von beiden Seiten etwas noch raussteht. Dann muss ich einfach nachschleifen. Oder ich benutze einfach eine Schablone, wo ich dann gegen das Licht halte. Dann sehe ich, ob die Rundung dem entspricht, wie es sein sollte. Dass es Nuancen immer mal ein bisschen anders sind, das lässt sich nicht vermeiden. Aber wenn ich jetzt so drauf gucke, ist die eigentlich, finde ich, ideal. Nach dem Schleifen sind die Kanten der Raspel noch nicht perfekt. Kurz mit der Feile drüber fahren, damit scharfe Kanten weg sind. Und um Unebenheiten leicht auszugleichen. Der Raspelhauer hat das Handwerk von seinem Stiefvater Wilhelm Theis gelernt und dann dessen Werkstatt übernommen. Mein Stiefvater hat es ja Anfang der 80er Jahre schon gemacht, bei uns daheim im Keller. Und hat sich dann die Werkstatt gekauft, hat es dann hier gemacht. Udo Pecher ist Quereinsteiger. Nach ungefähr 30 Jahren Zahntechnik kam einfach der Wunsch, probiert es einfach.
ein halbes Jahr bin ich neben ihm gesessen und hat es mir gezeigt, wie es geht. Und ich habe dann geübt, wo ich dann auch nach 6 Monaten eigentlich eher bereit war zu sagen, ich gebe das wieder auf, weil es schwierig war. Doch er beißt sich durch. 2006 startet er zunächst nebenher als Raspelhauer, später in Vollzeit. Ich möchte, dass die Oberfläche nicht mehr so glänzt, weil das Metall blendet. Und wenn ich dann auf dem Matten behaue, sehe ich besser, wo ich das Meißel ansetze, nebeneinander. Und mit dem glänzigen Teil kann es eben sein, dass es einfach irritiert. Und ich mache zusätzliche feine Rillen, wenn dann ich die behaue, die Zähne einfach ein bisschen schärfer sind, weil der Zahn nicht rund ist, sondern leicht unterbrochen. Hat den Effekt, dass die einfach schärfer ist beim Raspeln. Bevor er mit dem Behauen beginnt, kümmert er sich zuerst um sein Werkzeug, die Meißel. Die muss er regelmäßig schärfen. Dazu nutzt er einen Nassschleifstein, den sein Stiefvater vor Jahrzehnten angeschafft hatte. Die Meißel verlieren dabei jedes Mal an Masse. So 1-2 Zehntel sind dann schon jedes Mal weg. Weil oft ist ja die Spitze wieder abgebrochen oder sie ist rund geworden. Und dann muss ich einfach beide Flächen abnehmen, damit ich wieder einen Spitz kriege. Wenn das zu kurz wird zum Halten, dann muss ich es austauschen, weil sonst haue ich mir auf die Finger. Da ich relativ viele Meißel habe, dauert es lange, bis die dann kurz sind, weil ich ja nicht nur ein Meißel benutze oder 2, sondern 30, 40. Seine Meißel bestehen aus sogenanntem High-Speed-Steel, HSS, wörtlich übersetzt Hochgeschwindigkeitsstahl. Bekannt für seine Härte. Da das gebrauchte HSS-Bohrer sind oder Fräser, ist das Vorderteil immer schon bereits gehärtet und der Schaft, wo es eingespannt wird, der ist nicht gehärtet. Das ist für mich eigentlich ideal, weil beim Behauen, da das weicher ist, rutsche ich nicht weg mit dem Hammer. Beim Schleifen entsteht immer ein relativ scharfer Grat. Um zu verhindern, dass beim Behauen die Meißel schneller ausbrechen, tue ich diesen Grat einfach gerne brechen. Und den Grat einfach abziehen. Mit den geschärften Meißeln geht es zum Kernstück seiner Arbeit, dem Behauen. Dort wird die künftige Raspel erstmal eingespannt. Für mich ist es eine Verlängerung, weil ich das auf dem Oberschenkel abstützen muss. Sonst kann ich die Höhe, wenn ich es auf dem Blei liegen habe, nicht gut regulieren. Das heißt, ich lege das jetzt drauf und mit diesem Hilfsmittel auf dem Oberschenkel kann ich einfach hier die Höhe so einstellen, dass es satt aufliegt. Befestigt wird die Raspel am Behauplatz mit Lederriemen. Ich tue einfach eine Spannung drauf machen, sonst wird es ja beim Behauen hüpfen. Das haben die vor 400 Jahren schon so gemacht. Dann schwingt er seinen Hammer. Mit Hunderten von Hieben schlägt er in schneller Folge Zahn um Zahn in die Oberseite der Raspel. Die Arbeit erfordert Konzentration, Ausdauer und Feingefühl. Es ist filigrane Millimeterarbeit. Den Meißel muss er in einem ganz bestimmten Winkel halten. Wenn ich das Meißel jetzt zu steil halte oder zu schräg, dann steht der Zahn nicht im 45-Grad-Winkel und dann raspelt die einfach nicht gut.
Also letztendlich, wenn ich gefühlsmäßig, erfahrungsmäßig den Meißel so halte, dann komme ich auf die 45 Grad. Bei größeren Raspeln schlägt er etwa 3000 Zähne ein. Eine Arbeit, die sich ständig wiederholt und gerade deswegen anspruchsvoll ist, bloß nicht nachlassen. Es sieht stupide aus, aber einfach, da man ein Ziel hat, man will da vorne oben ankommen und irgendwann fertig ist, zieht man das einfach durch. Also ich habe da wirklich keine Probleme damit. Etwa 45 Minuten braucht er für die Oberseite der Kabinettraspel. Für das Behauen benutzt er ungewöhnliche Werkzeuge, Hämmer, die nirgendwo sonst zu finden sind. Durch den gebogenen Griff muss ich den Ellenbogen nicht hochheben wie bei einem konventionellen Hammer, sondern es ist einfach gelenkschonender und trifft das Meißel ideal. Das ist nur von meinem Stiefvater. Der hat bestimmt jetzt die 50, 60 Jahre auf dem Buckel. Man sieht auch schon diese Einbuchtungen, das ist abgenutzt vom Daumen. Er ist ergonomisch geworden. Das gibt es nicht zu kaufen. Also der wurde auch extra geschmiedet für meinen Stiefvater noch. Udo Pechers Manufaktur. Ein Universum der seltsamen Werkzeuge. Damit er die Raspeln optimal bearbeiten kann, schärft er seine Meißel nicht nur selbst. Er modifiziert sie so, dass sie seinen Bedürfnissen entsprechen. Ich benutze diese alte Meißel und da sie mir manchmal zu dünn sind, tue ich einfach ein Papier drum wickeln oder Papierklebeband aus ganz einfachem Grund. Ich rutsche weniger weg auf dem Metall und je dicker ich das halten kann, umso angenehmer ist es für meine Finger. Diese Gesenke hat mein Stiefvater glücklicherweise alle schon vorbereitet. Ich denke, dass sie 50, 60 Jahre alt sind. Man sieht ja, dass es immer tiefer gegangen ist, weil das war irgendwann mal auch weiter oben. Und das muss ich schon hüten wie ein Goldschatz. Weil die jetzt ausarbeiten in der Form wäre sehr aufwendig. Die Bleigesenke gibt es einfach mit verschiedenen Radien, damit ich für jede Raspel, wo ich halbrund behaue, einfach einen Radius habe, wo die schön sauber reinpasst. Und Blei ist halt wichtig, wenn ich die flache Seite behaue, muss die Zähne im Blei, damit sie nicht stumpf werden. Diese Bleigesenke stellt heute niemand mehr her. Udo Pecher ist nicht nur der einzige Raspelhauer Deutschlands. In ganz Europa hat er nur wenige Kollegen, die an den Fingern einer Hand abzuzählen wären. Es gibt in Frankreich, Italien und Tschechien jeweils 1 bis 2 Handwerker, die wie er Raspeln von Hand herstellen. Die Oberseite ist fertig behauen. Aber die vielen Hiebe haben eine unerwünschte Nebenwirkung. Durch die ganz vielen winzigen Schlägen verbiegt sie sich, macht die einen leichten Bogen. Das lässt sich nicht vermeiden. Darum muss ich es einfach korrigieren, damit es wieder gerade ist. Dann kommen die Kanten dran. Auch sie werden behauen. Mit einem anderen Meißel. Einer, mit dem eigentlich Feilen hergestellt werden.
Da ich mit dem Raspelzahn nicht komplett an die Kante kommen kann, ohne dass ich immer durchschlage, tut man einfach die Kante noch leicht behauen, damit sie einfach mitraspeln. Der Unterschied zwischen einer Raspel und einer Feile: die Raspel hat Zähne und die Feile hat Rillen. Das ist ein flaches Meißel, mit dem man einfach einen Feilenhieb machen kann. Der Handwerker kehrt zum Schleifbock zurück und bearbeitet dort noch einmal die Unterseite der Raspel. Die ist beim Behauen auf dem Bleigesenk verunreinigt worden. Udo Pechers Raspeln werden vor allem im Instrumentenbau bei Geigen- und Gitarrenbauern eingesetzt. Sein Stiefvater bediente eine andere Klientel: Ärzte. Mein Stiefvater hat hauptsächlich medizinische Raspeln gemacht. Das war über viele Jahre das Hauptwerk. Und Freunde haben gesagt, du, ich kenne einen Geigenbauer, der sucht eine Raspel, ich frage mal. Und dann hat er angefangen, so kleine Stückzahlen zu machen. Und ich habe dann auch Raspeln gemacht für den Geigenbau. Und dann habe ich halt gelesen, dass in Cremona in Italien jedes Jahr eine sehr große Geigenbaumesse ist, eigentlich die größte und bekannteste. Und dann habe ich mich angemeldet auf der Messe mit einem Stand und habe ein ganzes Jahr lang Raspeln produziert, so viel es geht. Ich glaube, wenn ich mich erinnere, fast 400 Stück dabei gehabt, lauter verschiedene. Und bin mit weniger wie der Hälfte zurückgekommen. Also das war für mich dann schon sehr erfolgreich. Und so hat sich das so verbreitet, dass ich eigentlich jetzt auch keine Werbung mehr machen muss. Ja. Seitdem beliefert er Geigenbauer auf der ganzen Welt, bis nach Australien. Aber auch in der Nähe von Tuttlingen hat er Kundschaft, zum Beispiel Albrecht Löbner in Trossingen. Von daher wäre es fast zu überlegen, ob man die leicht konisch macht. Und tendenziell könnte auch noch ein bisschen länger sein. Ne? Beidseitig behauen und konisch geht ja nicht. Das ist klar. Ja. Das ist eigentlich ganz cool, weil die Zähne gehen wirklich bis raus an die Kante. Ich mache das bewusst, dass ich die Kante behaue. Der Geigenbauer hat gerade eine Raspel ausprobiert, einen sogenannten Anschäfter, der zum Beispiel beim Bau des Halslagers gebraucht wird. Bei Udo Pecher neu im Programm. In seiner Werkstatt restauriert und repariert er alte Geigen und Celli. Er stellt aber auch neue her. Das ist praktisch die Vorarbeit vorm Raspel. Gerade arbeitet Albrecht Löbner an einem Cello. Dafür braucht er auch eine Kabinettraspel von Udo Pecher, die er schon ein paar Jahre lang benutzt. Mit ihr formt er den sogenannten Eckklotz des Cellos. An eine gute Raspel hat der Geigenbauer bestimmte Erwartungen. In erster Linie geht es natürlich darum, ob sie haut, also ob sie ordentlich Material wegnimmt, dass man wirklich ins Material reinkommt. Das nächste ist, und das ist bei diesen handbehauenen Feilen wunderschön, dass sie nicht in eine Rille laufen, sondern es gibt eine diffuse Oberfläche. Ja? Also dadurch, dass diese, Zähne, dass die nicht sortiert sind oder nicht in Reihe stehen, dadurch kriegt man auch eine durchgängige Fläche, während man mit einer Feile, die nur einen Hieb hat, der ganz in Reihe steht, immer in der Gefahr ist, wieder auch diese Rillen ins Material zu arbeiten. Zurück in der Werkstatt des Raspelhauers in Tuttlingen. Udo Pecher dosiert seine Arbeitszeit in der Werkstatt. Das Handwerk hat im Lauf der Jahre Spuren an seinem Körper hinterlassen. Mit seinem linken Ellenbogen war er schon in Behandlung. Die Symptome waren ähnlich wie bei einem sogenannten Tennisarm. Mein Stiefvater hat am Tag 30.000, 40.000 Schläge gemacht. Aber das hat ihm einfach nie was ausgemacht. Als Linkshänder hat man ihn umgelernt auf Rechtshänder. Der konnte gleichzeitig
links und rechts behauen. Wenn ein Arm müde war, hat er einfach den anderen genommen. Und das habe ich bei ihm dann schon bewundert, weil dass das jemand überhaupt machen kann. Und man hat doch den Unterschied nicht erkennen können. Eine Raspel von Udo Pecher kostet um die 100 €, je nach Größe etwas mehr oder weniger. Es ist einfach vom vielen Schlagen jetzt blank geworden. Und um das wieder aufzurauen, benutze ich einfach Schmirgelpapier. Ich rutsche weniger weg. Der Handwerker behaut nun schon eine Weile die flache Unterseite der Kabinettraspel. Das Erfolgsgeheimnis einer von Hand hergestellten Raspel klingt paradox. Es liegt darin, dass es an Perfektion mangelt, dass nicht alle Zähne genau gleich sind. Udo Pecher hat die Unterseite fertig behauen. Zum Härten bringt er sie weg. Die Raspel wird im Vakuum gehärtet. Das kann er nicht selbst machen. Entscheidend ist so letztendlich der Zahn und die gewisse Unregelmäßigkeit. Das ist eigentlich das Entscheidende, dass der nie jeder Zahn gleich ist, sondern der hat eben alle möglichen Richtungen. Und wenn man jetzt raspelt, macht es eine glattere Fläche. Es gibt auch Raspel, wo maschinell behauen werden. Gibt's. Aber der Geigenbauer schätzt eben die handbehauene. Die Maschine kriegt ja nicht diese Nuancen, wo dann auch in der Höhe unterschiedlich sind, sondern die Maschine, die oszilliert, die macht 20 Hiebe so, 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 so. Das heißt, es gibt so richtige Schlangenlinien. Wenn er dann gerade raspelt, dann darf viele Zähne hintereinander stehen. Das ist der Unterschied. Die Werkstatt wurde in den 80er Jahren aber nicht durch Raspeln für den Musikinstrumentenbau bekannt. Überall liegen sie noch, die Raspeln für den Einsatz am Menschen. Tuttlingen ist schon, man sagt, auf dem Poststempel steht eine Zeit lang Weltzentrum der Medizintechnik. Ursprünglich haben wir, also mein Stiefvater, über viele Jahrzehnte hauptsächlich medizinische Raspeln und Feilen gemacht. Für Nasenkorrektur, Knorpel am Ohr hat man einfach sowas benutzt, die Kombination. Eine Seite Feile, die andere Seite als Raspel. Und zwar auf Zug, wenn man sich vorstellt in der Nase, kann man nicht so arbeiten, sondern man muss ziehen, sonst. Man hat mit der Raspel vorgearbeitet und mit der Feile Unebenheiten geglättet. Solche medizinischen Instrumente stellt Udo Pecher heute nicht mehr her. Aber er hat immer noch ein großes Sortiment verschiedener Raspeln im Angebot. Gerade behaut er eine Flachraspel. Ihre Zähne sind kleiner als die der Kabinettraspel. Es gibt verschiedene Hiebstärken. Ich mache einmal Hieb 3, Hieb 5 und Hieb 7. 7 ist der feinste Hieb und 3 ist der gröbste Hieb. Was ich jetzt auch noch gemacht habe, auf Anregung von Geigenbauerinnen, die nicht beschwert haben, aber bemängelt haben, dass die Raspeln manchmal so schwer sind, ob man den nicht dünner machen kann, hat einfach ein dünneres Rohling genommen, wo jetzt statt 4 mm 2 mm ist. Und die waren sehr glücklich darüber, dass sie ein leichtes Instrument haben, wo derselbe Effekt hat wie ein doppelt so schweres. Darum gibt es auch die Version in 2 mm Stärke. Flachraspeln lassen sich leichter behauen als Kabinettraspeln, weil sie 2 plane Seiten haben.
Der Handwerker schlägt in rascher Folge die Zähne ins Metall. Ich habe jetzt einen leichten Hammer genommen und schlag natürlich nicht so fest. Das ist jetzt dieser Effekt mit dem Eigengewicht, wo ich den Hammer fast nur noch anhebe und fallen lasse. Also ich tue keinen festen Druck ausüben, sondern ich lasse das Gewicht vom Hammer die Zähne einschlagen. Die Flachraspel ist fertig. Je nach Wunsch vom Kunden gibt es einfach verschiedene Größen. Von ganz groß bis mittel und die kleinen. Das ist so diese 3 Größen. Auch winzig für feinste Arbeiten, wo man einfach besser in die Hand nehmen kann. Und das sind relativ, ja, nicht Unikate, aber es macht keiner mehr, diese winzigen Sachen. Bald wird auch in dieser Werkstatt nicht mehr gearbeitet. Udo Pecher will demnächst in Rente gehen. Ein Schulfreund von mir, der hat immer gesagt, ja, du weißt ja nie, du wirst morgen vom Bus überfahren, dann ist das Ding auch weg. Ich meine, mit dem Gedanke beschäftige ich mich ja schon seit ein paar Jahren. Also ich denke, dass es jetzt krass gesagt weniger mein Problem ist, weil ich einfach jetzt in das Alter komme, wo ich dann auch, ich sag mal, gewisse gesundheitliche Probleme habe, wo ich jetzt einfach sagen kann, ich möchte den Rest jetzt einfach genießen, Freizeit, und nicht versuchen, jetzt jedem Geigenbauer, Gitarrenbauer gerecht zu werden, wo jetzt nicht mehr das ideale Werkzeug findet. Er findet ja Werkzeug auf dem Markt, aber halt nicht unbedingt mein Werkzeug. Aber der kommt mit dem anderen sicherlich auch klar. Das ist einfach Lauf der Dinge, dass manche Sachen einfach wegbrechen. Die Kabinettraspel ist vom Härten zurückgekommen. Jetzt wird sie gestempelt. Die Hiebstärke und seinen Namen prägt er ins Metall. Dann montiert er den Griff. Aber mit dem Griff ist es so eine Sache. Viele Kunden mögen ihn gar nicht. Für den Geigenbauer kann es sein, dass der Griff einfach im Weg ist, wenn er größere, längere Flächen hat. Und das ist jetzt ein typisches Beispiel für eine glatte Fläche. Wenn man jetzt eine längere Fläche hat und will da drüber, dann kann es passieren, dass sie einfach hinten anstoßen. Darum benutzen viele keinen Griff. Wenn der Griff weg ist, dann kann der Geigenbauer einfach die flach in die Hand nehmen und drüber fahren, so wie er es braucht, ohne dass er einfach anstößt. Ein letzter Test. Ich probiere, ob die Raspel eigentlich dem entspricht, was sie soll. Also relativ aggressiv raspelt. Und ich höre das und spüre das einfach, ob sie gelungen ist oder nicht gelungen. Sie ist gelungen, ja. Die Kabinettraspel vom einzigen Raspelhauer Deutschlands. Hat dir diese Handwerkskunst gefallen? Dann schreib uns deine Meinung zum Film in die Kommentare. Und nicht vergessen, Kanal abonnieren.